Hallo und willkommen auf meinem Kanal. Welcome at my channel. Heute möchte ich dich zu einer kleinen virtuellen Reise einladen. Today I want to invite you to a little virtual trip. Komm zu mir nach Wien für ein paar Minuten und ich zeige dir unsere Traditionen zum Jahreswechsel. Come to Vienna for a couple of minutes and I'm going to show you our traditions at the turn of the year. Und es ist natürlich auch eine kleine Vokabelübung. It's of course also a little vocabulary training. Wien Wien ist eine traditionsreiche Stadt mit vielen historischen Gebäuden und viel Musik. Vienna is a traditional city with many historical buildings and a lot of music. Viele Menschen kommen jedes Jahr nach Wien um hier Silvester zu feiern. Many people come to Vienna every year to celebrate New Year's Eve hier. Moment. Silvester? New Year's Eve? What? Die Namen Sehen wir uns kurz die Namen an, damit wir wissen, worüber wir sprechen. Let's have a look at the names for a moment, so that we know what we are talking about. Der 31. Dezember ist Silvester. Und der 1. Jänner oder der 1. Januar ist Neujahr oder der Neujahrstag. Und Silvester hat nichts zu tun mit Silvester Stallone. Silvester ist der Name vom Papst Silvester I. It's the name of the Pope Silvester I. Das Silvester Essen Ein typisches Silvester Essen ist Fisch, zum Beispiel Karpfen. A typical meal at New Year's Eve is fish, for example, carp. Geflügel sollten wir zu Silvester nicht essen. We should not have poultry at New Year's Eve. Like chicken or turkey, so Hühnchen oder Pute. Warum? Unser Glück könnte nächstes Jahr davonfliegen. Our luck could be flying away next year. Der Silvesterpfad Ab dem Nachmittag können wir auf dem Silvesterpfad durch die Wiener Innenstadt gehen. Starting in the afternoon, we could walk the New Year's Eve path through the city center of Vienna. Es gibt genug zu essen und zu trinken und Musik. There is enough to eat and drink and music. Wir können zuhören und natürlich tanzen. We can listen to the music and of course we can dance. Bis zum Abend kommen dann mehr und mehr Menschen in die Wiener Innenstadt. Until the evening, more and more people will come to the city center of Vienna. Letztes Jahr waren es knapp eine Million Menschen, die den Jahreswechsel hier gefeiert haben. Last year, it was approximately one million people who celebrated the new year. Dinner for One Das berühmte kurze Theaterstück Dinner for One steht jedes Jahr auf dem Fernsehprogramm. The famous short play Dinner for One can be watched on TV every single year. So wie sie im Theaterstück auch sagen, as they say in the play, same procedure as every year. Die Fledermaus Die berühmte Operette Die Fledermaus Musik von Johann Strauss The famous Operetta Die Fledermaus Music by Johann Strauss kann man jedes Jahr zu Silvester in der Wiener Staatsoper sehen. Can be seen at the Vienna State Opera House every single year at New Year's Eve. Das Bleigießen Das traditionelle Bleigießen ist in der EU verboten aus Gesundheitsgründen. The traditional lead pouring has been forbidden in the European Union for health reasons. Heute machen wir das mit Zinn oder Wachs. Today we do that with tin or wax. Wir nehmen ein Stück, geben es in einen Löffel und schmelzen es über einer Flamme. We put a piece into a spoon and melt it above a flame. Dann werfen wir es in eine Schüssel mit Wasser. Then we throw it into a bowl with water. Die Figur, die wir bekommen, interpretieren wir für das neue Jahr. The thing we get, we try to interpret for the upcoming year. Wenn wir etwas bekommen, das wie ein Sack aussieht, dann sagen wir, wir bekommen Geld. If we get something that looks like a bag, we say okay, we will get money. Etwas, das wie ein Schiff aussieht, lässt uns an Reisen denken. Something that looks like a ship, let us think about traveling. Und wenn wir so etwas ähnliches wie ein Herz bekommen, dann wartet die Liebe auf uns. And if we get something that has like the shape of a heart, then love is waiting for us. Das Feuerwerk Um Mitternacht gibt es natürlich viele Feuerwerke in Wien. At midnight, of course, there are a lot of fireworks in Vienna. Aber wir müssen vorsichtig sein, denn eigentlich sind Feuerwerkskörper in der Stadt verboten. We have to be careful though, because actually a lot of firecrackers are forbidden in the city. Der Glücksbringer Es gibt natürlich viele verschiedene Glücksbringer. There are of course many different lucky charms. Ich zeige dir hier ein paar, die wir gerne verwenden. I'm going to show you some that we like to use. Das vierblättrige Kleeblatt, the four-leaf clover. Das Kleeblatt mit vier Blättern ist ein Glückssymbol und wir verschenken es gerne als Pflanze oder auch aus Schokolade oder Marzipan oder für die Geldbörse. The four-leaf clover is of course a lucky symbol and we like to give it away as a plant or also as chocolate to eat or for your purse. Das Schwein und das Hufeisen The pig and the horseshoe Wir geben Schwein und Hufeisen auch gerne für die Geldbörse oder auch ein Schwein aus Marzipan und ein Hufeisen aus Schokolade. We like to give away pigs and horseshoe for the purse or also to eat. Der Fliegenpilz The fly agaric Der Fliegenpilz ist auch ein sehr beliebter Glücksbringer meistens aus Schokolade zum Essen The fly agaric is also a very well-known lucky charm here mostly out of chocolate to eat it. Der Rauchfangkehrer oder in Deutschland der Schornsteinfeger The chimney sweeper Der Rauchfangkehrer ist auch ein Glückssymbol und wenn wir einen echten Rauchfangkehrer auf der Straße sehen, dann müssen wir einen Knopf nehmen und so lange halten wie wir den Rauchfangkehrer sehen können sonst haben wir Unglück. So the chimney sweeper is a very well-known lucky charm here and when we see a real one in the streets we have to grab a button and hold it for as long as we can see the chimney sweeper otherwise we will have bad luck. Der Donauwalzer Der Donauwalzer heißt eigentlich An der schönen blauen Donau The Danube Waltz is actually called At the beautiful blue Danube Dieser Walzer ist immer der erste Tanz im neuen Jahr gleich nach Mitternacht Ob wir zuhause sind oder auf der Straße oder am Stefansplatz in Wien im Zentrum wir tanzen einen Walzer nach Mitternacht Whether we are at home on the streets or on St. Stephen Square in the middle of Vienna we are dancing the waltz right after midnight. Das Neujahrskonzert Das Neujahrskonzert der Wiener Philharmoniker im Musikverein ist ein sehr traditionelles Konzert The New Year's Concert by the Viennese Philharmonic Orchestra in the Viennese Musikverein that's the name of the building is a very traditional concert Die Karten für dieses Konzert werden verlost und natürlich bekommen wichtige Personen wie Politiker immer Karten The Tickets are not being sold you can kind of win them in a kind of a lottery but of course important people always get Tickets Dieses Konzert wird in ungefähr 90 Ländern gezeigt und ungefähr 50 Millionen Menschen sehen dieses Konzert am 1. Jänner It's been broadcast at about 90 countries and about 50 million people watch it on the 1. Januar Der Neujahrsvorsatz Immer wenn ein neues Jahr beginnt machen viele von uns Neujahrsvorsätze There's a new year coming so many of us have new year's resolutions Wir möchten gerne etwas verbessern in unserem Leben We want to improve something in our lives Ich möchte vielleicht gesünder essen Ich möchte mehr Sport machen Ich möchte mir mehr Zeit für meine Freunde und meine Familie nehmen und so weiter Maybe I want to eat healthier I want to do more sports or I want to take more time for friends and family and so on Hast du schon Neujahrsvorsätze gemacht? Do you already have some new year's resolutions? Schreib sie mir gern in die Kommentare Write them down in the comments Die Neujahrswünsche Was wünschen wir einander zum neuen Jahr? What do we wish to each other for the new year? Wir wünschen ein frohes neues Jahr ein gutes neues Jahr ein gesegnetes neues Jahr und wir wünschen einen guten Rutsch einen guten Rutsch ins neue Jahr Das war schon wieder mein kleines Video zu den Traditionen in Wien für das neue Jahr Das war mein kleines Video für die Traditionen in Wien für das neue Jahr Danke dass du dir die Zeit genommen hast Thank you for taking your time Ich hoffe es hat dir gefallen I hope you liked it Ich wünsche dir und mir und uns allen viel Gesundheit Liebe Erfolg und vor allem Frieden Also Prosit Neujahr K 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 Vielen Dank.